Neuntägige Andacht zur Ehren des heiligen Judas Thaddeus, neunter Tag. Zur Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Durch dieses Herz bitte ich, dich demütig und fußfällig blicke mitleidsvoll auf mich herab. Verschmähe mein armes Gebet nicht und lass mein Vertrauen nicht zu Schanden werden. Dir hat Gott die Gnade verliehen, den Notleidenden, in den hoffnungslosesten Anliegen, durch deine mächtige Fürbitte, zu Hilfe zu kommen. Oh, komme mir zur Hilfe, damit ich die Erbarmungen Gottes preisen kann. Mein Leben lang will ich dir dankbar sein und dein Eifriger Verehrer bleiben, bis ich dir im Himmel danken kann. Litternei zum heiligen Judas Tadeus. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus erhöre uns Gott Vater vom Himmel Erbarme dich unser Gott Sohn Erlöser der Welt Erbarme dich unser Gott Heiliger Geist Erbarme dich unser Willigste Dreifaltigkeit ein einiger Gott Erbarme dich unser Heilige Maria Bitte für uns Heilige Gottesgebärerin Bitte für uns Heilige Jungfrau aller Jungfrauen Bitte für uns Du Königin aller Heiligen Bitte für uns Heiliger Judas Thaddeus Bitte für uns Du wahrer Blutsverwandter Jesu Marie und Josef Bitte für uns Du glorwürdiger Apostel Bitte für uns Du standhafter Apostel Bitte für uns Vorreiche Apostel Bitte für uns Wahre Nachfolger Jesu Bitte für uns Du Liebhaber der Heiligen Armut Bitte für uns Hast du der Demut Bitte für uns Bitter für uns Bitte der Geduld Bitte für uns Für Lilia der Keuschheit Bitte für uns Amme der göttlichen Liebe Bitte für uns Du Stern der Heiligkeit Bitter für uns Du Gefäß der göttlichen Gnade Bitter für uns Du Zeuge des Glaubens Bitter für uns O so Wundertäter Bitter für uns Du Schrecken der Hölle Bitter für uns Du Säule der Kirche Bitter für uns Du Tröste der Betrübten Bitter für uns Du Zuflucht der Sünde Bitter für uns Du Helfer der Notleidenden Bitter für uns Du Mächtige Fürbitter Bitter für uns Du Besonderer Patron in hoffnungslosen Anliegen Bitter für uns Du Liebrecher Helfer und Beschützer Bitter alle Deiner Verehrer Bitter für uns Jesus Christus Ich erhöre uns Durch seine Glorie Ich am Martyre Tod Wir bitten dich Erhöre uns Oh du Lamm Gottes Christus Christus erhöre uns Und dass wir Und dass wir durch seine herrlichen Verdienste Und hilfreiche Fürbitte Die Gnade Deines göttlichen Segens Empfangen mögen Amen Wie ist der heiligen Gertrud geoffenbart worden, macht es den Heiligen große Freude, wenn wir an ihrer Stadt Gott loben und danken für ihre Gnaden und Vorzüge Die heilige Gertrud sah im Himmel viele mit den Verdiensten des heiligen Bernhard geziert. Sie wunderte sich sehr, da doch diese Personen auf Erden nie solche Werke getan hatten. Aber es wurde ihr Kund getan, dass man der Verdienste der Heiligen teilhaftig werde, wenn man für sie Gott lobt und dankt für ihre Gnaden. Darum sollen die Verehrer des heiligen Judas Thaddeus, die nachstehenden Danksagungsandacht, recht oft und mit Andacht verrichten. Der Heilige wird es ihnen reichlich lohnen. Lob und Danksagung, o süßester Herr Jesus Christus, in Vereinigung des unaussprechlichen himmlischen Lobes, mit welchem die allerheiligste Dreifaltigkeit sich selber lobt und welches von ihr ausfließt auf deine gebenedeite Menschheit, auf Maria, auf alle Engel und Heilige, lobe und preise und benedeie ich dich und sage dir Dank für alle Gnaden und Vorzüge, so du deinem auserwählten Apostel und Blutsverwandten Judas Thaddeus verliehen hast. Ich bitte dich, du wollest mir um seine Verdienste willen, deine Gnade verleihen und mir auf seine Fürbitte in allen Nöten zu Hilfe kommen, besonders aber in der Todesstunde, mich stärken und schützen gegen die Wut. Meine Feinde, Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnade und deiner Liebesplanung, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schulden, wie auch wir vergeben unsere Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesplanung, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unsere Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesplanung, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Er sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Liebesgegen bleib. Dich habe ich so lieb, Dich will ich loben und preisen, Die ganze Ewigkeit, ich danke dir, O Jesu rei, Dich ließ ich mein Herz hinein, O Rameshi, Rastron, Liebe, Dich habe ich so lieb, Dich will ich loben und preisen, Und preisen, die ganze Ewigkeit, Ich danke dir, O Jesu rei, Dich schließ ich in mein Herz hinein, O mein Liebes Jesu rei, Liebes Jesu rei, Dich habe ich so lieb, Dich will ich loben und preisen, Die ganze Ewigkeit, ich danke dir, O Jesu rei, Dich schließ ich in mein Herz hinein, O mein Liebes Jesu rei, Dich schließ ich in mein Herz hinein, Dich, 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 D